Patrick, lass dir Zeit, lass dir Zeit nix überstürzen, nix überstürzen und das gibt's ja nicht! Weil vor 1062 Tagen haben wir sich beim Heimspiel der Rap-Bulls kennengelernt. Wir haben gute und schlechte Zeiten überstanden. Und heute frage ich dich, willst du mal Frau werden? Ich will always love you! Ich will always love you!